da oben, da sind überall Blitze und sowas. Das ist, glaube ich, Trockenblitze und sowas. Also Trockengewitter. Und tut mir den Gefallen, wenn hier Gewitter ist oder wo ganz viel Trockenblitz und sowas da ist, dann schlaft auf jeden Fall nicht hier. Also ich hab ja überhaupt gar keine andere Wahl, weil der nächste Bus, der kommt ja erst morgen. Deswegen muss ich hier zwingend draußen schlafen. Aber genau, tut mir den Gefallen und schlaft auf gar keinen Fall, wenn es die ganze Zeit rumblitzt, wie hier gerade. Und das geht hier so richtig ab. Ich bin sehr gespannt drauf, ob ich diese Nacht überlebe. Das ist hier ein richtiger Starkregen. Der Regen muss weg. Der Sturm muss so richtig weg. Da ist richtig beschissen, hier zu schlafen. Das macht mich die ganze Zeit nass. Dieser ganze Regen hier vorne, der kommt hierher und macht mich hier die ganze Zeit nass. Das ist voll scheiße. Guckt euch mal an, hier mein Isomatte, mein Schlafsack. Wie durchfeuchtet das ist, weil dieser ganze Regen herkommt. Der ist voll scheiße. Aber zum Glück habe ich hier kein Loch in diesem Tarp drin. Der mir ja auf den Kopf dann spritzt. Aber trotzdem nervt mich dieser Regen. Der Regen muss weg und dieser Sturm auch. Guck mal, was für ein Starkregen jetzt gerade hier ist. Dieser Starkregen muss weg. Der nervt mich total. Der ist richtig beschissen. Und der, guck mal hier. Ich habe meinen Topf so gelassen, damit der Starkregen drin ist. Genau, aber der Starkregen muss weg. Das Gewitter wird immer heftiger. Und dieser Regen, der spritzt hierher. Ich wünschte, ich hätte diesen Tab andersrum aufgespannt. Das ist da irgendwie Wandtab, aber der ganze Regen, der kommt her. Das ist voll scheiße, das tropft auf den Kopf drauf und so. Der Regen muss weg, das ist richtiger Starkregen. Und Gewitter mit ganz viel Blitzen und sowas. Dieser Gewitter muss weg. Eieieiei. Der kommt immer näher. Das ist kein gutes Wetter zum Biwakieren. Ich glaube, ich habe noch nie so ein heftiges Gewitter hier in Deutschland erlebt wie jetzt gerade. Guck mal, wie heftig das hier die ganze Zeit rumblitzt. Das will einfach nicht aufhören. Das geht die ganze Zeit so. Schon die ganze letzte Stunde.